Hallo, hier ist Christian von Beach Inspector. Ich bin in Andalusien bei der Stadt Malaga am Strand Playa del Palo. Dies ist ein etwa 1,2 Kilometer langer Strand aus feinem, etwas dunklerem Sand. Hier fühlen sich vor allem spanische Urlauber wohl, viele von ihnen Familien, einige ältere Leute sind auch dabei. Es gibt hier mehrere Spielplätze für die Kleinen. An der schönen langen Strandpromenade gibt es einige Restaurants, wo frischer Fisch direkt vor der Tür gegrillt wird. Es gibt Liegen auszuleihen, auf denen ihr es euch gemütlich machen könnt. Es ist insgesamt ein etwas ruhigerer Strand, entspannter Strand, an dem auch gute Badeverhältnisse im seichten Wasser herrschen. Wer es etwas bewegter möchte, kann auch die Fitnessgeräte nutzen, die hinten aufgebaut sind, oder auch über die weiteren Strände laufen Richtung Malaga bis zum Hafen. Den erreicht ihr etwa in 5 Kilometern. Das ist für die Strandläufer unter euch bestimmt auch ein interessanter Ausflug.